So, moin ihr scheiß E-Biker. Heute mal was aus der Bastelbude, Ralles Werkstatt. Wenn man anfängt zu basteln, sollte man sein Bike immer vorher erstmal so richtig einsauen. Natürlich nicht. Nee, sorry, das ist jetzt letzte Woche. Normalerweise mache ich immer alles clean, nachdem ich fertig bin. Und hab's aber letzte Woche war es so kalt draußen. Ich habe keinen Bock mehr gehabt. Mir ging es irgendwie schlapp und blah. Dann habe ich die ganze Woche über nicht gepackt, aber jetzt muss ich mal ran. Also Bremse, Hope, die quietscht bei mir. Nur hinten. Ich habe alles versucht. Ich habe auch von euch viele Tipps bekommen. Vielen Dank dafür. Ich habe verschiedenste Belege ausprobiert, die ich da jetzt reingebaut habe. Das Einzige, was ich nicht verändert habe, ist die Scheibe. Ich habe abgeschliffen, ich habe gereinigt, ich habe die Bremsscheibe abgeschliffen. Ich habe wirklich alles gemacht, aber das Mistding, das quietscht. Ich glaube sogar jetzt hier, wenn ich jetzt hier mal antrete, pass auf. Das schon leicht gehört, ne? Also das geht natürlich richtig los und wenn ihr meine Videos schaut, dann hört ihr das auch, das nervt total. So, jetzt habe ich alle diese ganzen herkömmlichen Tipps, die jeder irgendwo schon mal gelesen hat, gehört hat, gemacht, abgeschliffen, sonst irgendwas beigeschliffen, Ecken abgeschliffen. Jetzt habe ich noch was Neues, was mir jemand gesagt hat, und zwar Kupferpaste, aber vorher werde ich die Belege noch reinigen. Dazu hat der Benny, mein Kumpel, mir ein geiles Ding gebaut, guck mal hier, 2 Teile davon, um die Zylinder richtig sauber zu machen. Vielleicht ist da, weiß ich nicht, aber keine Ahnung, woran es liegt, weil ich habe vorher hier mit meinem alten Wild die alte Hope dran und die hat nie so gequietscht, nie. Allerdings hat die auch nicht ganz so viel Power, das muss man sagen. Vielleicht hängt es damit zusammen, ich weiß es. Auf jeden Fall, das Ding werde ich jetzt mal ausprobieren und dann werde ich da Kupferpaste noch mit zwischen Zylinder und Belag schmieren. Natürlich nochmal alles abschleifen und reinigen und dann mal hoffen, ob es besser wird. Okay, jetzt zeige ich euch mal, wie ich das mache für den Fall oder vielmehr, wie man damit jetzt auch richtig reinigen kann. Könnt ihr, falls ihr das gleiche Problem habt, ich glaube, es gibt mehr Leute, die noch diese Hope-Quitscherei haben, weil das ist wirklich ein ganz hoher, fieser Ton. Der nervt echt extrem. Oh! By the way, guckt euch bitte mal jetzt hier meine Schaltung an. Wie geil ich die jetzt hier eingesaut habe. Das ist die Transmission XX, die ich hier drauf habe. So, und trotz diesem ganzen Scheißdreck, der hier dran ist, schaltet die Schaltung immer noch einwandfrei. Ist noch nicht mal jetzt neu gewachst. Aber dann muss ich sagen, die XX oder generell die Transition, also ich glaube bisher für mich jetzt, der Zeit, die ich jetzt fahre, 1000 Kilometer, bisher die geilste Schaltung ever. Zweimal ist natürlich die Kette gerissen, das war nicht so gut, aber ich finde es immer noch mega geil. Okay, logischerweise muss mal das Rad raus. Im Fall niemals die Seite, wo Schaltwerk ist, lösen. Logischerweise, das bleibt dran. Immer auf der gegenüberliegenden Seite. Hier habe ich noch so einen Gummistutzen drin. Okay. Und zack. Wenn ihr nicht so dusselig seid wie ich, dann macht ihr vorher hier die Sperre rein. Dann geht das Rad natürlich auch besser raus. Boah, guckt euch die Sauberei an. Also eigentlich, mit so einem Dreck sollte man eigentlich nicht arbeiten, ne? Man sollte das eigentlich erstmal vorher sauber machen, aber Zeitdruck wie immer, morgen geht es wieder los auf Tour mit den Jungs und dann muss ich fertig sein, das schaffe ich jetzt heute also nicht mehr. Die Bremse habe ich jetzt ein bisschen grob sauber gemacht, jetzt holen wir erstmal die Belege daraus. So, bei mir habe ich hier diesen Sicherungssplint, war der Film nicht so dämlich fummelig, den da immer dran zu fummeln, oder ich habe den Dreh nicht raus. Ich habe ihn einfach weggelassen und naja, also ich glaube auch nicht, dass das irgendwann mal ein Thema wird. Klar, muss man machen wegen der Bremse, Bremse ist sicherheitstechnisch, also macht den Splint dran. Ich habe ihn weggelassen. Holen wir uns erstmal die Belege raus. Ja, am besten natürlich nach oben. So. Jetzt schauen wir uns die auch mal an. Guck mal, die hat jetzt, naja, die sind ein bisschen glänzend, wenn man das jetzt hier so sehen kann, aber eigentlich nicht anders als Belege, die ich sonst immer rausgeholt habe. Ich werde die nachher nochmal anschleifen und werde dann auch hier die Kanten mal ansäumen. Gucken, ob das auch noch was bringt. Aber auf jeden Fall werde ich jetzt heute die Zylinder, siehst du, hier sind auch nicht ganz drin, die Dinger. Ich werde die jetzt mal alle der Reihe nach sauber machen und gangbar machen. Und dann kommt nachher auf die Fläche und hier drauf, oder hier drauf am besten, die Kupferpaste drauf. Hier auf die Fläche. Und das dann die Vibration, diese kleinen Schwingungen, die vielleicht dann dieses Geheule verursachen. Hier sieht man ja auch ein bisschen, dass alles abgeschliffen ist hier drauf, ne? Dass das vielleicht damit minimiert werden kann. Zumindest für eine Zeit, weil irgendwann ist ja Paste, Schmiermittel irgendwann auch mal weg. Dass ich das Fahrrad jetzt hier bei diesen dreckigen Umständen sauber mache und bastele, was mir eigentlich völlig gegen den Strich geht. Dann nehmen wir nochmal direkt mit Bremsenreiniger dran. Aber nur Bremsenreiniger reicht natürlich nicht. Was ich mal gesehen habe und was glaube ich auch ganz gut ist, wenn wir gleich außen die Zylinder von außen reinigen, also diese Gleitfläche, dann machen wir das mit dem Dot, was da drin ist. Ja, dann mit Stäbchen auf und dann hast du da auch sicherlich besser gleichzeitig noch ein bisschen Gleitmaterial drauf. Weil Bremsenreiniger verdampft sofort, der hält nicht lange. So, als erstes mal
ganz zurückdrücken. Das kriege ich bei mir jetzt hier nicht hin, weil die sich gegenseitig trotzdem immer wieder rausdrücken. Sonst kommt die andere Seite immer ein bisschen raus. Naja, weitestgehend. Das ist übrigens hier so ein Ali-Tool, ne? Kostet dann 2,95 €. Ich mache demnächst mal ein Video. Ich habe mir ein paar Sachen, so ein Zeug, sowas wie das, wo du jetzt echt nicht wirklich eine Knipex-Zange brauchst oder sonst irgendwas, wo einfach da auch mal ein Billig-Tool funktioniert. Mache ich demnächst mal ein Video von. Ich habe mir da so einigen Scheiß geholt. So, okay. Jetzt haben wir das soweit hier. Ich stecke das Ding jetzt hier so rein. Man soll gar nicht ganz weit reinstecken. Und jetzt drücke ich mal die Bremszange zusammen. Der Benny hat das so cool gemacht. Mal gucken, ob man es jetzt sieht, dass er rauskommt. Da kommt er. Dass er auch nicht zu weit raus kann, ne? Und sich nachher verkantet und ganz rausfliegt. Deswegen, jetzt haben wir hier den einen Klotz richtig weit rausgeholt. Und den können wir jetzt gut sauber machen. Habt wie ich, dann solltet ihr bei Dot immer Einweghandschuhe anziehen. Das ist schon lecker Zeug. So, ich nehme jetzt einfach das frische Dot, tauche da mein Q-Tip rein und gehe jetzt hier mal einmal außen rum. Komplett. Natürlich auch von unten. Hole da schon mal die ganze Schmucke, die sich da so absetzt, raus. Den wieder abwischen mit der trockenen Seite. Dann haben wir den ersten schon sauber. Wieder sauber rein damit. So, Nummer 1. So, das gleiche machen wir jetzt mit allen anderen 4 auch. So, was mir jetzt schon auffällt, die flutschen jetzt alle viel geiler zurück, dass ich die komplett offen habe. So, und extrem wichtig, ihr müsst danach auf jeden Fall richtig schön mit Bremsenreiniger da rein, weil das Dot soll ja auf keinen Fall auf unsere Scheibe nachher kommen, weil dann haben wir natürlich wieder ein ganz anderes Problem. Dann ist die Bremsleistung gleich 0. So, als nächstes werde ich jetzt nochmal die Bremsbeläge ein bisschen sauber abschleifen, bevor ich die jetzt wieder anpacke. Man soll es mit Händen ja nicht anpacken, mit dem Hautfett. Ich mache es jetzt mal so. Schön ein bisschen von dem Bremsenreiniger auf die Flossen. Auf jeden Fall nachher nicht vergessen, ein bisschen Creme drauf zu schmieren auf die Hände. Das ist sonst etwas unangenehm. So, jetzt packen wir die Bremsbeläge in den Schraubstock. Ja, meine Schutzkanten lasse ich jetzt hier mal weg. Dann ein bisschen einspannen. So, dann nehmt ihr eine Feile und könnt ihr dann auch hier sauber abschleifen. Nicht zu viel. Das fehlt natürlich nachher alles auf der Bremsleistung. So, und ich werde jetzt noch mal irgendwie gucken, ob ich die Kanten hier ein bisschen abgesäumt kriege. Dann kann ich jetzt ruhig mal ein bisschen mehr wegnehmen. Ich weiß nicht, ob das was bringt. Ob die jetzt da was singen oder so, aber ich will ja nichts unversucht lassen, weil das geht mir richtig auf den Pinsel. So, jetzt brauchen wir hier innen eine andere. Dann eine schöne Rundfeile. Kurz mal abblasen. Und ja nicht wieder drüber wischen. Legen die schon mal auf Seite. Und die Nummer 2. So, jetzt legen wir uns mal die Bremsbeläge der Unterseite runter, da drauf. Und jetzt müssen wir natürlich besonders vorsichtig sein. Wir sind ja relativ nah an Bremsscheibe später dran. Mal gucken, wie die Glitze hier aussieht. Ob die noch gemischt ist oder so. Ein klein bisschen da in den Punkt machen in die Mitte. Ich würde es jetzt wirklich sehr dünn hier auftragen. Also wichtig ist ja, dass es da in dem Bereich... Ja, sorry, jetzt habe ich ein bisschen die Kameraeinstellung hier verkackt. Man kann es jetzt leider nicht sehen. Aber ich habe in der Mitte ja einen kleinen Punkt drauf gemacht und habe den jetzt mit dem Finger so ein bisschen platt gedrückt, dass wirklich da ganz dünn und das Überflüssige immer wieder alles abgestreift, damit das ganz dünn drauf ist und sich bloß nicht an der Seite rausquillt, weil das ja doch ein bisschen diffizil ist, wenn man dann mit dem Zeug irgendwie nachher auf die Bremsscheibe kommt.
Okay. Sicherheitshalber, bevor ich jetzt die Belegung mal anpacke. So, wo ist unsere Feder? Da ist unsere Feder. Andere Seite. Fummel, fummel. So. Das wäre natürlich cool, wenn ich jetzt hier reingedrückt kriege, ohne dass ich rechts und links was verschmiere. Drücke ich es mal fester zusammen. Genau, das ist schon mal ganz gut. So, mal direkt die Schraube. Okay. Gut, Feder sitzt. Belege sitzen. Dann mal wieder rein mit dem Oschi, ne? So. Meine Newtonmeter im Handgefühl. Klick. So, das waren sie wahrscheinlich erstmal ins Leere. So, pumpen, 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 pumpen. So, bis hierhin. Vorhin hat man hier einen kleinen Piepser gehabt. Jetzt höre ich gerade nichts. Aber das will jetzt nichts heißen. Das passiert immer erst, wenn wir warm werden. So, was ich immer grundsätzlich mache, wenn ich an der Bremse gefummelt habe, einmal neu ausrichten. Weil vielleicht habe ich jetzt ja die Belege vertauscht, rechts, links, links, rechts, keine Ahnung. Jetzt gucken, ob der Belag locker sitzt, tut er. Ziehen ihn schön fest mit der Bremse, richtig unter Druck. Ziehen leicht an. So. Fest an. Den Schleifer ein bisschen. Dann haben wir da gemacht. Jetzt ist alles gut. Okay, die Belege sind alle, seht ihr, die Klötze sind alle, die Klötze sag ich schon. Die Bremskolben sind alle gleichmäßig draußen. Sollte vielleicht jetzt so sein. So, jetzt werde ich es ja mal trotzdem nochmal entlüften. Letztens habe ich es auf dem Kopf stehen gehabt und da musste ich ein paar Mal ziehen, bis richtig was kam. Ich denke mal, da ist ein bisschen Luft drin. Deswegen kurze, schnelle Entlüftung. So, und fürs Lüften nehme ich immer meinen Montageständer, weil den hier lebe ich eigentlich, mag ich viel lieber, weil hier kann ich richtig dran reißen, dran ziehen, da kommt nichts runter. Auch wenn es alles wackelt, aber hier kann ich richtig Belastung drauf aufüben. Also Montageständer, da geht er eben nicht. Da kippt ihr mal schnell was um oder rutscht durch. Aber jetzt zum Bremsen, Lüften, dem Entlüften, muss ich das vorne so schräg stellen, da geht das nur mit dem Montageständer. Mal ein bisschen die Lenkerklemme noch was gelöst. Viertelumdrehung, merken. Brauche ich gleich nicht wieder so nachfummeln. Guckt, dass ich das Ding relativ gerade stelle. Ja, jetzt muss man hier Torx für nehmen. Das weiß ich auch nicht, warum man nicht überall Torx nimmt oder andersrum. So, wir öffnen einmal hier oben den Ausgleichsbehälter. Quillt kein Öl raus, das heißt, es ist schon etwas zu wenig drin. Normalerweise sollte hier direkt schon mal was rausquillen. Also deswegen werde ich mal einmal durchlüften. Oh, geht noch. Qualität ist auch noch ganz okay. So, und dafür schrauben wir jetzt hier diese Serviceklappe drauf von Hope. Das sollte man, wenn man Hope-Fan ist, einmal investieren. Dann kommt dieser zusätzliche Ausgleichsbehälter. Also man kann es theoretisch ja ohne machen. Kann man einfach nur den Ausgleichsbehälter nehmen und immer wieder nachfüllen. Aber das hier finde ich einfach ein bisschen smarter, sexier, geht einfacher. Füllen wir uns da oben ein bisschen dort ein. So, guck mal, hier fehlt auch wieder meine Kappe. Die verliere ich hinten irgendwie ständig. Ich habe aber gerade keine mehr. Deswegen mache ich jetzt einfach. Entschuldigung, bevor er das drauf macht, wollte ich gerade noch extra sagen, vorher den 8er Ringmaul drauf machen. So, jetzt mache ich das immer so, dass ich hier oben pumpe, baue dann richtig Druck auf und öffne dann zack und mache es wieder zu. Baue wieder Druck auf. Öffne, zack und zu. Das geht ganz schön in die Arme. Puh. So,
So, jetzt sehen wir hier, kommt nur noch klares Öl raus. War tatsächlich auch kein Luftbläschen drin, aber hier unten sieht man schon, war auf jeden Fall schon ein bisschen dirty, ne? Zumindest hier im unteren Teil der Zange. Also bestimmt kein Fehler, das mal hin und wieder auch nachzulüften. So, genau aufpassen, dass hier nichts spritzt, ne? Ganz klar, hier auf jeden Fall auch nochmal schön Bremsenreiniger drüber. Nochmal kommt da der Abdeckkappen drauf, aber ich habe leider keinen mehr. Ich habe hinten schon bestimmt 3 verloren. So, saugen wir oben das restliche Öl raus. Machen das Ding ab. Jetzt läuft natürlich ein bisschen Öl hier runter. Also Dot, nicht Öl. Das ist gut randvoll. Brauche ich also nichts nachfüllen. Also man sieht jetzt genau bis gerade oben hin alles voll. Jetzt kommt der Originaldeckel drauf. Der hat ja hier dieses Reservoir-Gummi, was das alles noch so ein bisschen einteilt. Das ist natürlich jetzt viel mehr Masse. Also es läuft raus, aber vollkommen okay. Wischen wir gleich weg. So, jetzt müssen wir die Schraube wieder mit Newtonmetern anziehen. Aber mein Newtonmeter ist immer die kurze Seite des Schlüssels. Wenn du die festziehst, was du kannst, dann ist das auch in Ordnung. Damit kannst du sie nicht überdrehen, außer du hast jetzt Superman-Kräfte in deinen Fingern. Machen wir das alles schön sauber hier. Ganz wichtig auch das, was auf der Leitung ist, weil dieses Dot greift gerade diese schön immer noch mit Kunststoff überzogene Stahlflexleitung an und die zerläuft dann da irgendwie immer so optisch. So, das heißt, ich hier dort schön zurück in die Flasche, nicht umkippen die Flasche. Das alte dort in die Restöl, Altöl, Bottle irgendwann mal entsorgen. So, ich glaube, ich habe jetzt alles getan, was man tun konnte. Abgeschliffen, gereinigt, entgratet, Kupferpaste drauf, die Zylinder sauber gemacht. Drückt mir bitte die Daumen, dass das jetzt funktioniert, weil wenn ihr das Video seht, das ist nämlich morgen, ist damit eigentlich erst die Premierenfahrt. Also ich habe es jetzt heute Abend noch zusammengeschlotzt, deswegen ist alles das Bike auch noch so dreckig und so weiter. Morgen hoffe ich, dass ich kein Gequietsche mehr habe. Drückt mir mal die Daumen und dass es dann funktioniert. Und das auf jeden Fall für die Pflege, das geile Tool von Benny. Verlinke ich euch mal unten in der Videobeschreibung. Da könnt ihr draufklicken, das dann auf seiner Seite auf Kleinanzeigen. Könnt ihr dann diese Teile bei ihm bestellen. Vielleicht macht er sie demnächst auch noch für andere Bremsen, weiß ich nicht. Aber das ist jetzt erstmal für die Hope V4. Dann könnt ihr die Bremszylinder damit wunderbar einfach rausziehen. Also, alles klar. Wünsche mir Glück, dass das jetzt funktioniert. Ich habe nämlich die Schnauze voll von... Ja, oder so ähnlich. Alles klar, bis dann. Ciao, Bella.